Hi, willkommen in meiner neuen Küche. Mein Name ist Sebastian. Ich bin 30 Jahre alt und ich bin gerade wieder frisch zurück nach Berlin gezogen. Ich wohne jetzt in einer WG mit Munich und Vito zusammen. Meine Leidenschaft ist das Filmemachen. Am faszinierendsten finde ich Dokumentationen über Menschen und deren Geschichte. Ich finde es einfach super interessant, in das Leben anderer Menschen zu schauen, um vielleicht zu verstehen, wieso und warum sie die Dinge tun, die sie tun. Und als ich meinen Mitbewohner Vito etwas näher kennengelernt hatte, wusste ich, dass der Zeitpunkt gekommen war, meine erste eigene Dokumentation zu drehen. Denn mein Mitbewohner ist ein Hexer. Vito? Na? Okay. Wollen wir uns hinsetzen? Ja. Lass die wegfegen. Okay, also du bist ein Hexer. Eine Möglichkeit, ja, das auszudrücken. Okay, also wie würdest du dich beschreiben? Grundsätzlich erstmal als Magier, weil es die älteste Form zur Bezeichnung dieser Kunst ist. Obwohl Hexer auch akzeptabel ist, aber es spiegelt nicht den vollständigen Umfang meines Die vollständige Bandbreite? Praktizierens wieder, ja. Also für mich ist Magie, Hexerei, Zauberei, das ist für mich Genau, alles das würde ich alles ein und dasselbe. Der Ansatzpunkt für die Übertragung von Kraft ist unterschiedlich. Das heißt, als Hexenmeister, wenn du Hexenkunst praktizierst, würdest du davon ausgehen, dass es einen externen Anknüpfungspunkt für die Kraft, für die Macht gibt. Das heißt, du selbst brauchst überhaupt keine Macht zu haben. Ein Stein hat Macht. Bestimmte Pflanzen haben inhärente magische Kräfte und es gibt bestimmte Geister, die du anrufen kannst, die die Macht haben, die du brauchst, um bestimmte Dinge umzusetzen. Als Hexe oder Hexer bringst du selber die Kraft rein durch den Prozess. Das heißt, du schmeißt Kräuter in einen Topf, rührst die um und sagst einen Reim dazu auf. Aber im Endeffekt sind die Worte, die dabei gesprochen werden, nicht der wichtige Punkt. Auch die Kräuter, die du zusammenwirfst, sind nicht der wichtige Punkt, sondern der Prozess des Schaffens, in dem du im Endeffekt die Magie in was auch immer du bearbeitest, reinfließen lässt. Ich bin quasi damit aufgewachsen, also beide meiner Familien sind Hexenfamilien. Meine Urgroßmutter in Brasilien, die war noch Witch Doctor in ihrem Favela. Witch Doctor, okay. Ja, und genau, also ich bin damit aufgewachsen. Es ist für mich das Normalste der Welt. Interessant, okay. Und wie kann ich mir deine Kindheit vorstellen? Also du meinst ja, du bist direkt damit aufgewachsen. Ja, Was ist das Erste so, an was du dich erinnern kannst, wo du das erste Mal damit in Kontakt gekommen bist? illustrierte Zauberbücher, die mir vorgelesen wurden, aber auch insgesamt einfach viel Philosophie, die beim Abendessen besprochen wird, wie zum Beispiel bestimmte Heilzauber, die einfach angewendet wurden, die bestimmt in anderen deutschen Haushalten auch noch als so Hausmittelchen vorhanden sind. Keine Ahnung, Zwiebelsäckchen, wenn man Ohrenschmerzen hat oder wie wir bestimmte Feste feiern und wie allgemein unser Umgang mit der Welt aussieht. Magie in angewandter Form, sodass ich bewusst drüber nachdenken muss, spielt in meinem Leben für mich selbst kaum eine Rolle, weil für mich das eher wie Atmen ist. Okay. Für
Freunde und Bekannte von mir spielt es eine größere Rolle, bei die mich dann auch tatsächlich nach Zaubern fragen, die ich ausführen soll. Was wären da solche, oder für was für Zauber wurdest du gefragt? In den meisten Fällen geht es um physische und psychische Leiden. Das heißt, Leidensdruck verringern ist erstmal so das Nonplusultra für die meisten Menschen in unserer Gesellschaft. Dann etwas, was ich überhaupt nicht mag, was aber im Internet viel angeboten wird, es sind Liebeszauber, die sehr beliebt sind, die aber ihre inhärenten systematischen Probleme mit sich bringen und eigentlich eher eine Ausbeutungsstrategie für ohnehin schon ärmere Elemente unserer Gesellschaft sind. Das widerspricht für mich dem, was Magie eigentlich erreichen sollte am Ende. Ja. Mir fehlt noch so ein bisschen das Plastische dazu. Irgendwas, vielleicht ein Ritual oder so, was wir beobachten könnten, was du uns zeigen könntest. Das wär super interessant. Es wird mal wieder Zeit zu opfern. Also ich kann eine Opferung durchführen, ja. Okay. Für eine Opferung für wen und was opferst du? Papa Legba oder Elegua oder Eshu, je nachdem in welchem Kulturkreis man ist ein Crossroad Spirit, heißt ein Torwächter, jemand, der Übergänge zwischen Dingen überwacht. Sowohl Übergang zwischen Leben und Tod, als auch zwischen unserer Welt und jeden anderen Welten, die noch an unsere Welt angrenzen mögen. In unserem westlichen Bild am ehesten mit jemandem wie Hermes zu vergleichen oder Loki. Okay. So ein bisschen Trickster, Götterbote, relativ nah mit den Menschen, nicht immer unbedingt freundlich gesinnt, aber auf jeden Fall nicht böswillig gegenüber dem Menschen, eher so, dass sie ein bisschen Schabernack treiben. Okay, und was opferst du und wie häufig opferst du? Legba mag Schokolade, dunkle Schokolade, am liebsten Sachen, die mit Chili gemischt sind, deswegen kriegt er noch Chili rum und Kleingeld. Er mag Rotgeld, Bronzemünzen. Okay. Woher weißt du das, was er mag? Ist das allseits bekannt, sage ich mal, Überlieferung? Das ist allseits bekannt und generelle Überlieferung. Allerdings können unterschiedliche lokale Emanationen immer noch unterschiedliche Bedürfnisse haben. Interessant, okay. Ja, cool, dann lass uns das doch einfach mal machen. Klar. Okay, also das ist dein Schrein für Papa Legba, deinem Torwächter. Ja. Okay. Was passiert jetzt? Wir werden ein kleines Opferritual durchführen. Hast du Rotgeld dabei? Rotgeld? Ich guck mal. Idealerweise eine ungerade Anzahl von Münzen. Eine ungerade Anzahl von Münzen, okay. Also ich habe hier auf jeden Fall... Wie viel brauchen wir denn? Keine Ahnung, 5, 7. 2, 3, 4... Okay, jetzt machen wir 7. Ja, mit 7. Okay. Behalt die erstmal, die okay. Selber darbieten. Genau. Hier ist deine Schokolade. Okay. Lind. Ja. Die gute Lind-Chili-Schokolade. Ah ja. Genau, erstmal deine Opfergabe hier unten darbringen. Muss es gestapelt sein oder kann ich es einfach? Mache ich einfach nur, weil ich autistische Ziele habe. Hier ist dein Chili rum. Und jetzt müssen wir Papa Legba sein Glas füllen. Okay. Aber bis zum Rand, oder? Ja. Das müsste alles reinpassen. Achso. Okay, jetzt ist es deine Zeit, dich vorzustellen.
Okay. Du bittest ihn darum, deine Gaben anzunehmen. Okay. Und naja, eine formelle Vorstellung mit Namen wäre nicht übel. Okay. Okay, alles klar. Okay. Hallo Papa Lekbar. Mein Name ist Sebastian. Ich nehme heute mal teil an der Opferung, an der Opferungszeremonie. Ich hoffe, dass du meine Gaben annimmst in Form von der Schokolade, die dir am liebsten ist, und ein bisschen Kleingeld. Und ich hoffe, dass es auch in Ordnung ist, dass ich das hier filmen darf. Also ich höre keine großen Widerworte im Moment, deswegen scheint das voll okay zu sein. Ja. Das Ritual ist jetzt... Also soweit, jetzt kommt für mich normalerweise nur noch der Meditationspart oder halt mit Leuten reden. Also Okay. so, betrachte ihn jetzt als anwesend, als dritte Person im Raum, vierte. Okay, also wir haben ihn quasi auch beschworen, sagt man das? Ja, oder? also er residiert ohnehin hier, so ist sein Haus. Und wir haben ihn aber gerade eingeladen in unsere Mitte, ja. Wow. Interessantes Gefühl, wenn man da so drüber nachdenkt. Wir haben ihn gerade basically auf einen Drink eingeladen. Auf einen Drink eingeladen, auf einen Snack. Ja. Und okay, aber also unterhältst du dich auch manchmal mit ihm? Ja, vor allem wenn ich Psychedelika konsumiere und okay. opfere. Also, okay. Ach, das machst du auch zusammen manchmal? Ja, also überwiegend, weil für mich die meisten Psychedelika sind einfach keine Partydrogen. Das sind Entheogene, die eigentlich dafür da sind, um halt Kontakt aufzunehmen. Ja, das war eine sehr interessante Erfahrung. Vielen, vielen Dank dafür und dass ich daran teilnehmen durfte. Ich weiß ja auch, dass du tätowierst, das sieht man ja auch an dir, und dass du Magie mit Tattoos zusammenbringst, dass du das fusionierst. Machst du dort vorher auch Rituale, so wie das hier? Also wäre das ein Teil davon? Also der gesamte Prozess des Tätowierens wäre das Ritual, aber das hier wäre das Setup für ein magisches Tattoo, ja. Okay, dann können wir ja loslegen, oder? Ja, können wir machen. Okay. Okay, du hast irgendwie letzte Woche mir ein Büchlein gezeigt, so ein rotes. Ja, ich glaube, das war das mit den isländischen Schutzzaubern. Ja, das sieht ganz interessant aus. Ach, man kann sich auch gegen Tierbisse schützen. Das ist natürlich auch nicht schlecht. Schutz gegen Hass. Auch nicht übel. Wow, okay, das wäre in meine Handfläche. Das ist vielleicht, also ich bin für vieles offen, aber das wäre das ist dann doch ein bisschen too much. Also. Gibt es denn irgendwie so einen Schutzzauber irgendwie gegen irgendwie böse Einflüsse oder also allgemein ja, müssten allgemein einige drin sein, aber man muss schon irgendwie durchgehen, um sie zu finden. Ist gar nicht so einfach. Wow. Okay, also wenn man das Symbol hier mit menschlichem Blut in ein Stück Holz rein tätowiert oder also reinkarft, dann wird man gegen böse Geister beschützt. Wow. Menschliches Blut benutzen wir ohnehin zum Tätowieren. Wait. Echt? Naja, ich bring dich ja zum Bluten. Ah, okay, aber das hört sich ja für mich so an, als ob man quasi die Tattoo-Nadel in menschliches Blut, was man irgendwie vorher abgenommen hat. Muss man ja gar nicht, mache ich ja ohnehin, wenn ich in dich reinsteche. Ah, okay. Okay, das ist super interessant. Das große Schild des Terrors. Even if 100 men were your enemies and they attacked you and wanted to kill you, this stave would save you easily. Your would be ordered up before you, and when facing your enemies, it would appear to them as innumerable black dragons, and then you're preparing to set them loose. Ich finde, das passt ganz gut. Ja, bei dem würde ich schon fast sagen, dass es hier hin sollte. Hierhin? Ja, damit du es schützend vor dich halten kannst. Ach so, ja. Ich glaube, ja, das ist es. Dann nehmen wir den. Okay.
Nice. Und wie funktioniert das mit dem Tattoo? Das wirkt sofort, wenn also der Schutzmechanismus wirkt sofort, wenn das Tattoo fertig gestochen ist, oder? Also potenziell fängt es dann schon an zu wirken, allerdings funktioniert es deutlich besser, wenn man es erst aktiviert. Okay. Das ist dann nochmal ein kleines Ritual, in dem das Ding dann nochmal gesalbt wird. Ja. Und eventuell mit einer Formel besprochen wird, um es zu aktivieren. Und das würde ich aber normalerweise, oder das würde ich machen, wenn das Tattoo dann verheilt ist. Also das können wir so in 2 Wochen anpeilen, dass wir das dann machen. Ah ja. Ja? Mein Rückenstück ist gerade komplett fertig geworden und das wollten wir nächste Woche machen. Ah ja, okay. Ja. Ja, da wäre ich gerne dabei, wenn das geht. Gerne. Nice. Salve Spiritus Ignis, inflamma cerete vidium, dulce mihi intellegre signis, vindigam et alteros a mortem flammas, noli adjuvari vos incendiaros incendium dolosum delictum rabi est, rabitemus placide, fave min frigore, da mihi lucem in obscuritate, Spiritus Ignis, te saluto et tebi gratias abo.